Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn der Menschensohn in seiner Herrlichkeit kommt und alle Engel mit ihm, dann wird er sich auf den Thron seiner Herrlichkeit setzen. Und alle Völker werden vor ihm zusammengerufen werden, und er wird sie voneinander scheiden, wie der Hirt die Schafe von den Böcken scheidet. Er wird die Schafe zu seiner Rechten versammeln, die Böcke aber zur Linken. Dann wird der König denen auf der rechten Seite sagen: Kommt her, die ihr von meinem Vater gesegnet seid, nehmt das Reich in Besitz, das seit der Erschaffung der Welt für euch bestimmt ist. Denn ich war hungrig, und ihr habt mir zu essen gegeben. Ich war durstig, und ihr habt mir zu trinken gegeben. Ich war fremd und obdachlos, und ihr habt mich aufgenommen. Ich war nackt, und ihr habt mir Kleidung gegeben. Ich war krank, und ihr habt mich besucht. Ich war im Gefängnis, und ihr seid zu mir gekommen. Dann werden ihm die Gerechten antworten: Herr, wann haben wir dich hungrig gesehen und dir zu essen gegeben, oder durstig und dir zu trinken gegeben? Und wann haben wir dich fremd und obdachlos gesehen und aufgenommen, oder nackt und dir Kleidung gegeben? Und wann haben wir dich krank oder im Gefängnis gesehen und sind zu dir gekommen? Darauf wird der König ihnen antworten: Amen, ich sage euch, was ihr für einen meiner geringsten Brüder getan habt, das habt ihr mir getan. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir. Meine Lieben, dieses Evangelium erinnert uns an die Geschichte mit dem Bettler, dem der heilige Martin den halben Mantel gegeben hat, weil die andere Hälfte ihm nicht gehört hat, sondern der römischen Legion. Er hat alles gegeben, was er geben konnte. Und das Entscheidende ist, er hat es Christus gegeben, aber ohne dass er es gemerkt hat. Er war noch nicht getauft und seit seinen Jugendjahren in Ungarn, Martin heißt dem Kriegsgott Mars zugehörig. Also sein Vater war Hauptmann oder ein höherer Rang in der römischen Legion und hat Karriere gemacht, und sein Sohn sollte es genauso ihm nachmachen. Daher auch der Name, und deshalb, obwohl er schon zum Christentum geheim erzogen wurde, ich glaube von seinem Kindermädchen, hat er es nie geschafft, gegen seinen Vater sich taufen zu lassen. Auch seine Mutter war noch nicht getauft. Er selbst hat sie dann später getauft. Und als junger Mann hat er schon begonnen, Karriere zu machen in der römischen Legion. Und wahrscheinlich war es schon auf Nacht kalt, vielleicht genauso wie heute, hundemüde, und man will eigentlich nur mehr nach Hause ins Bett und es warm haben und gemütlich. Wenn es so dunkel und nasskalt ist, so ein Bettler, so ein Häuflein Elend, keine Straßenbeleuchtung, den übersieht man sehr bald. Aber irgendwie hat er ihn nicht übersehen.
Und dann kam es zu der bekannten Situation. In der Nacht dann ist ihm Christus im Traum erschienen mit dem Mantel. Und es war alles klar. Der Herr selbst hat ihn auf die Probe gestellt. Es war ein Mosaiksteinchen auf der Vorbereitung zur Taufe hin, damit seine Vereinigung mit dem Herrn immer tiefer wird. Und aus dieser Vereinigung mit dem Herrn heraus hat er dann auch so gehandelt. Später wurde seine innerste Berufung war die eines Einsiedlers. Dann hat er ein Kloster gegründet, das erste Kloster in Gallien. Aber er wollte eigentlich immer alleine mit dem Herrn sein. In einer Zeit, in der das römische Imperium schon am Bröckeln war, schon gehörig, und alles immer mehr drunter und drüber ging. Auch in der Kirche, die zwar schon erlaubt war, aber die Häresien, die Irrlehren haben sich breit gemacht, und gleichzeitig in den Gebieten hat sich das Christentum noch nicht überall so richtig durchgesetzt. Und so wurde er eben überall gefragt, auch vom heiligen Hilarius von Poitiers. Und eine Situation war, als er dann vom Militär wegging. Es war eine Strafexpedition zu den Germanen hinüber. Und er hat gesagt, das macht er nicht. Und wenn der Kaiser glaubt aus Feigheit, dann gehe ich den Truppen voran, aber ohne Waffen. Und so. Und durch das Gnadenwirken Gottes kam es dann nicht zu diesem Strafeinsatz. Und er konnte dennoch straffrei die Legion verlassen, weil er Christ war. Später dann als Bischof hat er sich sehr für den Glauben eingesetzt. Die Legende erzählt ein bisschen einen Schmäh mit den Gänsen. Aber es gab schon Widerstand, dass er Bischof wird. Aber nicht so sehr von ihm, vielleicht schon auch seiner Demut entsprechend, aber vielmehr vom Klerus selbst. Man wollte diesen Einsiedler nicht, weil sie gewusst haben, er hat diese soldatische Strenge und Disziplin, und die Priester haben schon gewusst, was auf sie wartet, wann der jetzt Bischof wird. Und es gab auch Bemühungen, ihn aus dem Amt zu bringen. Und er hat dennoch sich eingesetzt um die Rechtgläubigkeit. Er hat auch die Irrlehrer bekämpft. Aber als dann einer eine Strafe bekommen sollte von staatlicherseits, hat er sich eingesetzt, dass er verschont bleibt. Eben auch um der Christi Liebe willen. Und hat sich auch sehr für die Armen immer eingesetzt. Er hat selbst sehr arm gelebt. Neben der Kathedrale in einer kleinen Einsiedelei, in einer Zelle, und ist durch das Land gezogen, hat, heute würde man sagen, evangelisiert. Er war Missionsprediger und ist auch sehr selbstbewusst aufgetreten. Und so hat er
auch zum Beispiel, was viele nicht wissen, auch am Land, also in den Dörfern, Pfarrkirchen und Pfarren gegründet. Man muss sich vorstellen, dort wollte niemand Priester sein, weil jedes Dorf selbst zuständig war für die Versorgung der Priester. Und das kann man sich vorstellen, dort in so einem Bauernnest, da hat es nicht viel gegeben. Nicht einmal Erdäpfel, weil die waren noch nicht da in Europa. Also es war eher ein karges Leben. Der hat dennoch die Priester dorthin geschickt und Pfarren gegründet. Und er ist selbst auch dorthin gegangen, um wirklich zu allen Menschen zu gehen, auch zu den Ärmsten, um sie zu versorgen, um ihnen den Herrn zu bringen. Aber es war immer das Geheimnis, seine persönliche, innige Gebetsgemeinschaft mit dem Herrn. Und ich glaube, in Zeiten wie diesen, wo die Menschen oft so schroff reagieren, das erlebt jeder, egal wie man sich positioniert, die Nerven der Menschen liegen blank. Und auf eines der beiden Lager sich zu schlagen, geht relativ leicht. Aber dennoch die Güte zu behalten, im Nächsten Christus zu sehen. Gerade dann, wenn er anderer Meinung ist, wenn man ihn vielleicht abstoßend findet. Ja, so ein Bettler, der stinkt vielleicht, zerlumpt, dreckig, vielleicht unsympathisch. Dennoch in diese Vereinigung im Herrn zu suchen und aus dieser Kraft jedem Menschen immer wieder neu in Güte zu begegnen. Auch wenn es vielleicht vorher Vorfälle gegeben hat, die es einem erschweren. Immer wieder neu im nächsten Christus sehen. Damit nicht der Feind sozusagen das letzte Wort hat und sich alle voneinander abwenden, sich im Herzen verhärten, sondern dass Christus das letzte Wort hat in seiner gekreuzigten Liebe. Und ich denke, das ist, was unser Land braucht. Menschen, die den Herrn suchen und die aus ihrer Gemeinschaft mit dem Herrn immer wieder neu anfangen zu lieben, in Güte zu begegnen, zu verzeihen, die Hand entgegenzustrecken und die Liebe Christi als das Wichtigste zu sehen. Und letztlich war es auch das Gebet, die Kraft des Gebetes, das den heiligen Martin so begehrt gemacht hat. In einem Land, in dem es immer mehr drunter und drüber ging, das Chaos immer schlimmer wurde, die Not immer größer, die Aggression, der Zorn, es war damals zu seinen Lebzeiten nicht anders. So ist von diesem Mann der Segen Gottes ausgegangen. In seiner Gegenwart haben sie das Heil gespürt und gefunden, weil er wirklich aus dieser Quelle des Herrn geschöpft hat und gelebt hat. Und ich denke, dazu sind auch wir berufen, jeder in seinem Umfeld, dass wir bewusst diese schwere Zeit wählen als eine Zeit, in der wir uns zurückziehen zum Gebet, so gut wir es können. Und dass wir, wenn wir aus dieser Stille hinausgehen, in unsere Lebenswelten, die Kraft der Liebe Christi hinaustragen. Ohne viele Erklärungen, ohne viel Diskutieren, einfach nur Güte, Lächeln,
vielleicht schweigen oder nur wenig reden. Immer wieder neu. Die Menschen haben geschundene Seelen. Sie brauchen das, auch wenn sie es nicht gleich zugeben oder es vielleicht wegstoßen. Die Güte, den gütigen Blick braucht letztendlich jeder. Möge der heilige Martin uns darin ein Helfer sein, ein Fürsprecher, ein Vorbild. Amen.